Bereit für eine emotionale Reise? Ich kann ja irgendwie nicht aufhören, an Sie zu denken. Ich war einfach nur völlig verknallt. Auf Hanna! Auf Hanna! Dahin, wo es wild und schön war. Meine Sonne hat alle vergessen. Aber immerhin. Ich war zu Hause gelandet und die heißeste Frau der Stadt lag in meinem Bett. Bist du beliebt? Was ist mit deiner Frau? Mit deinen Kindern? Ja, kein Spaß, wenn man sich immer nur in die Regeln hängt, oder? Wo alles eine Challenge war. Ich hab mir nichts eingestellt. Ich hab's gesehen. Wir haben beide nicht drauf gehört, was die andere zu sagen hatte. Ist ja das jetzt zu lesbisch, oder was? Ja, dann versteck dich doch! Dahin, wo es vielleicht auch mal weh tat? Doch alles schließlich Sinn ergab. Loving her.